Lieber Gott, bitte kommen. Ich bin dir total wurscht. Stimmt's? Du bist urgemein. Ende. Und tut es dir denn so auf? Wenn du der echte lieber Gott bist, dann mach das, dass der Papi jetzt reinkommt und mir gute Nacht sagt. Schlaf gut, Caro da. Möchtest du? Die Caro. Du musst mir helfen. Pass mal auf, Nervensack. Du kannst mir nicht nachrennen wie ein Dackel. Du bist ein gemeiner Lauch und Saufkopf. Ich brauch dich nicht. Gib raus. Ich bin doch kein Umgang für dich. Gib mir eine Schnur. Du brauchst dich. Ich dich aber nicht. Nichts. So. Richtig, Papa. Du weißt, wie gewissen geht. Scheiße. Voll in Pleite war das. Tschüss, liebe Gott. Auf Wiedersehen. Äh, Amen. Sein Song. Voll nette, liebe Gott.